Komm, den müssen wir holen. Natürlich wieder Übereifer. Okay, der geht ein wenig. Ich glaub, der geht Richtung Webbing. Doch, glaub ich schon. Ich bin halt schon sechster Platz geworden von meinem Bruder auf der PS4. Ich glaub, der ist in dem grauen Haus da drin. Da hinten. Guck mal, der bewegt sich keinen Meter. Oh, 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 oh. Da vorne ist er! Hab ihn! Is gerissen, schon gerissen. Ich verhör ihn. Verhör ihn. Chill. Achtung, dein Kollege ist da. Okay, der ist da. Moin, moin, meine aktiven Freunde. Sniper für dich. Ja, hab ich. Geil. Oh, der hat ein Medkit. Nehm ich. Aber ja, ja, nimmst du mit, ja. Nimmst du mit. Ich hab 10 Bandagen. Ja, dann leg die weg, leg die weg. Bringt nix. Sagst du, boah, Bandagen. Gut, lass gleich nochmal Kopfgeld machen, wenn wir schon da sind. Ja, mach das. On my shoulders. Ey, nimm dein Medkit selber wieder mit. Ich hab, ja, die kann ich, scheiß auf das jetzt. Ah, okay, ich nehm die 10 Bandagen mit. Okay. Oh Gott, oh, das ist weit. Da fahren wir hin. Den holen wir. Grippe. Auto und auf geht's, nauf. Redst jetzt so primitiv daher. Wo bist du? Auf geht's, hier ist eine Kiste. Komm. Das ist nie gekriegt, das war Igor. Halt einfach Otzen. Nicht so blöd. Komm jetzt, Herr. Hup, der war ja blöder. Ja, schon mal alle Fenster. Oh, bist du dumm! Ja, ihr seid so gestreut, Leute. Der war auch noch wieder umgeschmissen, der Depp. Oh, Leute. Halt die Wotzen. Auf geht's. Halt die Wotzen. Geil. Alter, ich hör ja richtig geile Mucke, irgend so ein russischer Scheißdreck. Ja, Toni, wir wissen's. Meinst du die Musik? Ja. Moin, moin, hallihallo. Oh, da ist ein Teich, gell? Hallihallo. Von mitten durch. Aua, meine Oberwaschel zerreißt schon wieder halb. Und schau da grad so. Ja, wo ist er denn? Der ist im Sound hier drin. Ah, Mann, ich schau mal. Ja, mir geht's gut, wie geht's dir? Ich muss den Sound definitiv mal runterstellen. Na, mir geht's gut, Aurus, wie geht's dir? Oh, der kommt Richtung uns. Hacko Zappler, wo der haut mir meine Oberwaschel grad raus. Wieso ist so laut? Der ist safe dahinter. Krieg ich irgendwie ein wenig lauter gestellt. Hacko Zappler, wollt. Ist wurscht, dann haut's halt meine Oberwaschel raus. Krieg ich erst einmal. Da ist er. Unterwegs. Nein, das ist nicht bei mir. Das ist nicht der. Da vorn! Gradaus. Gradaus. Da vorn läuft er. Nimm ihn mit. Nimm ihn mit. Ja, Sonntag kommt ein Video. Ich werd's am Samstag dran, wenn ich Zeit hab. Sonntag kommt das Video. Yeah. Perfekt. Der andere Typ kommt auch. Ja. Bei mir. So ist jetzt aber Stand der Dinge. Der war direkt tot. Der war direkt tot. Aber von mir. Weil was hast du da für einen scheiß Schrottskin? Ja, der ist geil. Ich find den schon geil. Wieso? Japanese-mäßig. Ja, das ist Japanese Skin. Japanese. Japanese. Wo ist er noch? Ja, der müsste da eigentlich gleich ums Eck kommen. Aber der ist mir jetzt wurscht, ganz ehrlich. Halt die Wotzen. Am Arsch kannst du. Achtung, bayerisch, ja, so super. Alles ist ja. Auch wenn du nicht so mit Bayerischen mitkommst. Mit wem redst denn du? Mit meinem Chat, Herrgott, Zappler, wollt. Mit wem? Mit deiner Alten? Nein, ich hab nicht eine Alte, keine Alte. Geh mal. Jawohl. Alter! Mit meinem Jet rede ich. Fahr doch zu, jetzt fahr du doch, du. Ey, bleib da! Steig ein! Schulteß! Nur mit deinem Arm. Schulteß! Du fährst da hin! Schau, der Sony aa sofort, die Kasper. Du bist doch ein Hund! Da geht's schon rückwärts. Du bist doch ein Hund! Ja, weißt du, dass du mei Hochdeutsch redst, das ist schon klar. Ja gut, ne? Weiter Bayern oben. Oh Gott, die Zone. Weiter rückwärts. Das kann man schon. Hoffentlich verreckst an der Zone. Ey, er redet jetzt so primitiv, der hier, wir schon wieder Beschuss! Groß! Schulteß! Oh, Leute. Halt die Fotzen. Wir fahren dein Auto. Kruzifix. Ich kann nicht mehr, leck mich am Arsch. Halt die Fotzen. In mein Arsch. Ich verreck. Schwanz in mein Arsch. Hot hingehaut. Schwanz in mein Arsch. Oh, weiß nicht. Komm, Zapperwut. Da war noch was in der Leitung. Er verreckt halber. Ja. Walle, bist du in der Zone? Ja, ich bin noch drin. Kruzifix, wie weit is denn nu? Weit. Wie weit? Karten. Oh, ey, unter der erste Stück, Misty is weit drin gewesen. Jetzt auf Misty gegangen, wird's. Aber mei, passiert. Was, bis auf Misty müssen wir laufen? Ja, ich mein, da bis hin. Wenn's kein Motor, wenn's nix frisst, bis hin. Also halt frisst in dem Sinn von frisst, angeschmiert. Angeschmiert, ja. Angeschmiert. Klassisch. Vom Stangerl hat's noch gehabt. Angeschmiert. Vom Stangerl hat's noch gehabt. Ohne geht's jetzt vom Kolmer. Das ist von oben so am besten angeschmiert. Ja, ja, klassischer Fall von angeschmiert. Ja, ich kann schon sagen, wenn ich zu 100 Abos schaff, dann freu ich mich schon auf dein Gewinnspiel oder so. Schauen wir, dass wir vielleicht was gewinnen. Japanese gewinnst dann. Japanese. Japanese. Wow, so ein Playmobil. Japanese. Erika. Erika. Dun, dun. Ach so, bei mir? Nee, ich schaff wohl keine. Ah, das ist gut. Ein kleines Blümelein. Sie. Hoppla. Und sie heißt, streamst du gerade oder was? Ja. Oh Gott, das darfst du nicht singen. Oh, wurscht. Oh. Jetzt YouTube-Bann. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. Eil, nimm das Mecki mit, du Hanswursten. Nee, also ich werd die 100 heut nimmer schaffen. 100 Abos, nein, vielleicht wenn's ab 80, mein ich, wär schon gut gemacht. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. 6 HP Code. Sapperwut. Und das heißt. Schmeiß mal Medkit so. Gib mir mal ein Medkit. Das kommt gut. Das ja, kommt hier gut. liegt's doch. Das kommt gut. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. Ja, vielleicht können wir anders spielen, Autos, ne? So nicht kannst. Oh Gott. Bin ich Aber sowieso mit den Leuten gespielt. Aber heute ist halber ich wieder bereit. Aber nimmer so weit. Auf geht's. Jetzt geht's wieder los. Ne, fünf aktive Zuschauer, Leute. Ich sag's euch. Fünf aktive Zuschauer. Echt? Bin ich wieder super angespannt. Warst das schon mal ohne mich und ohne Walle als Zuschauer? Ja, ich hol schon mal. Hashtag no front. Halt die Fotzen. Halt die Fotzen. Na, höchste Zuschauerzahl war mal 10 oder 15, so mal sogar schon. Ach, richtig geiler Scheiß. Schon gut. Jetzt haben wir so viele Zuschauer. Ist ja wurscht, ich mein ja bloß. Anschreiben, hoppa! Beschuss! Ach du Arschloch! Kruzifix! Halt die Fotzen. Ja, wer mich verarschen. Erst einmal Vollgas in die Zone reingefahren und der hockt drinnen, weil so ein blöder Hund. Wie so ein gestrahlter Auto, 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 Auto. Wie so ein Gestrahlter. Hockt der drin. Ein Auto. Left Duty. Also mir wurscht. Wenn's ja. Oh ja, ja, ja. Oh, oben haben auch. Hoppa! Jawohl! Ich komm. Alarm! Alarm! Ah, ich komm von hinten. Alarm! Weiß ich nicht. Machen hier den Burm. Also, hab ihn. Gut gemacht, Burm. Hoppa. Oh, der hat es gar gut. Schön. Oh. So, der noch. Schön weggenommen. Ey, leg mal halt die Fotzen. Junge, du hast es jetzt als Scar. Du weißt nicht einmal, wie das ist. Ich hab's schon gesehen. Bin doch nicht dumm, Alter. Epische. Episch? Legendär. Junge, du Arschgeige, echt, wa. Das ist ein Biest, Alter. Wurzen. Oh, ein Gegner! Wo? Ja, der lacht sich jetzt wahrscheinlich gleich scheck. Oh, das ist ein Digi. Den muss ich holen. Auf der Heide. Junge, hör doch auf jetzt. Oh, fuck! Oh, da Adam! Ist ein Busch drin. Hör ich den jetzt? Ah, ich hol den Burm schon. No aim. Der hat immer viel. Sauber. Ja, Autos, das sind halt meine Kollegen aus Füße. Die sind ein wenig, wie soll ich sagen? Speziell. Speziell. Hobbymannschaft halt. Du und deine scheiß Hobbymannschaft, echt, boah, das klingt so komisch. Hobbymannschaft Füße, warum? Nur so halt. Ja, wir spielen Pfingstturnier wahrscheinlich mit. Wenn sie ist. Warte, ich bin gleich wieder da. Ich muss schnell weg, ja. Ich muss einfach weg, ja. Wo weg? Hey, weg. Meine Mama kommt. Ja. Was machst du da? Die Futzen. Hey, das sind jetzt noch zwei. Ich will den Win holen jetzt. Verdammt nochmal. Zack, zack, snap, snap, zack, zack, wo ist? Ich schätz, in dem Häusl da drum kommt noch einer, 100 Pro. Junge, es wär langsam an der Zeit, dass er Zwei Teams sind's noch, also ein Team noch. Ah, ich hab's schon gesehen. Weber! Alarm! Ja, die holen den Sieg schon, also von dem her. Was ist deine Mission? Jungs! Oh, sie haben nicht gefragt. Nein! Komm jetzt! Einer noch! Einer noch! Wo ist er? Da unten drin, ja. 100%. Ich glaub, in dem Häusl da, direkt vor dir. Da wett ich, nein, ich wett keinen Kastenburger drauf. Ich hab schon ein paar verwettet, das passt mir nicht nochmal. Ja. Ey, jawohl! Ja, jawohl! Super! Ah, perfekt, perfekt, perfekt. Gut hingehaut. Match-Statistik, wie viel hab ich noch? Fünf Eliminierungen. Sauber, wohl. Alle spielen wir pures Gold? Sieben. Ja, sieben hab ich. Ah, ey, bei mir hat sich die PS4 schon wieder aufgehängt. Ah, endlich geil wieder. Sieg. Jetzt hab ich das jetzt falsch verstanden, oder? Ich hätt schon gemeint, wenn ich wieder komm, dann hammer tot. Nein, wo? Schlupf, du Fettelefant, was hast denn du für einen Scheißdreck-Skin? Warum, das ist Gruppenkeile, pures Gold, das ist scheiße. Bonjour. Bonjour heißt, Gruppenkeile. Also, das ist echt der Rotz. Ich muss kurz bieseln, ich muss kurz bieseln. Alter, scheiße, nein, nein. Da drüben eine. Hallo, auf Französisch heißt Bonjour. Bonjour. Aha. Je m'appelle Tony. Jetzt spielen wir Trio, passt auch. Taugt auch so viel. Auf geht's. Mach dich bereit. Ja, wie, ach so, die. Oh jo, is 9, des passt. Oh, Leit. Halt die Botzen. Alter. Jo! Leck mich am Arsch. Gibt es Verletzte? So, dann schauen wir mal. Der Toni redt. Da hat direkt einmal ein Headshot reingedruckt. Halt die Fotzen. Mir laufen da schon wieder so gestreut umeinander. Hol mir grad mei Axt, mei Axt hol ich raus. Streitaxt. Streitaxt. Oh je. Jetzt hol ich mei Streitaxt raus. Wie, wo ich drüber ziehe. Du bist ja auch noch Scheißgruppe, ja. Ja, wenn ich oben. Pass mal auf, halt mal still. Servus, Wolle. Servus. Darf ich mit? Ich möcht jetzt gern mit meine zwo Leit mal kurz a wenig Alone spielen, außerdem spiel ich bloß noch zwo Runden. Schau, ja, ich mach aa en Sport. Ich mach aa en Sport, wie wir. Nein, ich wollt eigentlich. Sie fix ein, der war. Ey, ist der blöd. Walle, der rülpst nimmer. Das ist kaputt. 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 Halt, Schalter aus. Toni, Schalter aus. Toni, wie gefällt dir der? Halt, das hab ich auch, wie wir singen jetzt. Hey, wie gefällt euch das? Geht mal her. Frohe Weihnacht, stille Nacht, heilige Nacht. Der Scheißgruppe. Stille Nacht. Ja, wart, sing wieder mit. Hey, oh. Stille Nacht. Oh, jetzt haben sie ausgeschaltet. Ja, Oli, jetzt ist. Oli. Ich muss auf Scheißen gehen. Was das jetzt, Oli, erst? Ach so, ja. Da, da, da. Habt ihr euch schon beim Busfahrer bedankt? Haben wir schon gemacht. Chinatown. Jetzt wieder. Wieder mal Zeit, dass wir wieder Win holen. Hä? Was ist denn das? Alter, das hört sich voll gut an. Ja. Das hört sich voll. No, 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 no. Das hört sich, das sind Haufen Leute, Fremde, die wo das singen. Ja, was für Fisch? Hä, ist die hier? Was ist, was tut denn da so? Das bin ich, du Arschloch. Warum? Was machst du? Ich, mir gehört das Häusl. Das ist meins da, oder? Das da. Hä? Was? Ich hab schon immer mir gehört. Weil ist wieder einer, weil er sich nicht orientiert hat. Und schon wieder nichts Kind. Sapperwohl. Hä? Ich schmeiß erst mal Granaten hin. Ich muss nämlich anders hinhocken, weil ich seh sonst gar nichts. Und seh bloß schwarzen Bildschirm. Toni, wo bist du? Hau im Häusl. Schwarz im Arsch. Hoppa, so. Alarm. Ich hab jetzt langsam ein bissel Angst. Warum? Weil, ja, im Toni sein Ding. Was? Mei, was? Geht's dir jetzt auf die Nerven, oder was? Hä? Hörst du mich noch? Ja, ich hör dich. Und was passt nicht? Na, hä? Was? Hallo? Ja. Was passt denn nicht? Was schreist? Ach so, die Lena schaut den Stream. Ach so. Jetzt. Ach so, so. Oh Mann, weil sie schreibt mir die ganze Zeit so, hä? Ja, ich dachte mir, die ist jetzt da. Oh Mann. Ich dachte, die ist jetzt da. Die versteckt sich hinter der Tür. Oh Mann. Ach, na, das geht jetzt grad gar nicht. Bei mir hat einer Tuse. Oh Mann. Das war's aber wieder komplett. Ja, das war's echt komplett. Alarm! Ah ja! Hast du das? Oh Mann, ich bin grad voll baff. Och na, das geht jetzt nicht. Ich will da hin. Ich will zu jetzt. Granaten mitnehmen. Gell, Toni? Toni, komm her. Bist du am Griff? Ich wollt jetzt mit dir sprechen. Ah, danke. Oh, sapra wohl. Ja, aber hast du voll. Beschuss, Beschuss. Wow. Da brennt's. Oder rechts. Da brennt's. Gott, hier brennt, es brennt. Nein. Feuerwehr. Oh, wo denn? Geradeaus. Da vorne. Da vorne. Richtung Hakenkreuz. Nur meine Granaten mitgenommen. Da ist einer. Jawohl. Dein Kollege. Passt. Kill hammer aa noch gekriegt, das taugt. Habt's einen Kollegen? Wo? Kommt mal alle zu mir, kommt mal alle her. Komm mal, Toni, du Aff! Geht mal her jetzt, kommt mal her jetzt. Aua. Hoppla. Solche Deppen seid ihr. Ist mir ausgerutscht. Hier, hallo, geht's noch? Ja, es geht noch. Bei mir geht grad gar nix mehr. Ich dachte, ich war da. Der denkt, der Wepper, der hockt jetzt irgendwo auf ihrem Bett drauf und weint grad, weil du nicht bei ihr bist. Ja, so ist es. Ach, hör auf jetzt. Mann. Was? Ja, so ist es. Eine Runde Mitleid. Ja. Ja, halt die Fotzen. Alter, es ist mit Toni geil, ja, leck mir am Arsch. Machen wir mal einen Platten rein. Oh. Wir fahren jetzt herum, steig ein. Ich hab mal irgendein Auto gehört. Kanackenmusik ausgeschalten. Halt die Fotzen. Oh, wait. Hock mal im dritten Stock fest. Alarm. Mit Feuerwehr. Das geht ja nicht mehr. Viel zu lang. Oh, jetzt muss ich jetzt, glaub ich. Oh, Toni, bist du Schon das. Hat der Kopfgeld geantwortet? Nö. Warte mal, das ist Oh, wir sind doch einfach so dumm, echt wahr. Halt die Fotzen. Die ganze Bude brennt hier gleich ab, echt wahr. Die ganze Hütt steht verbrennt. Verbrennt. Brennt an. Ja, ich weiß auch nicht. Da, das Haus steht zum Beispiel schon gar nicht mehr. Ah, ich will doch ein Kopfgeld machen, hab gesagt. Ja, mach halt. Ja, das geht nicht. Muss gehen. Schau her, Leute, so ein Haus existiert schon gar nicht mehr. Nee, der öffnet dann bei mir. Ach, du bist so blöd, echt auf die Tasten zu drücken, ganz ehrlich. Soll ich jetzt machen? Ich fahr jetzt einmal Toni, aber die. Geh mal raus da! Weg da jetzt! Nein! Ja, hoffentlich bringt er die um, ich hol die nicht. Hoffentlich bringt er die um. Ey, Leute, wenn wir in Zone fahren, mein ich ja bloß so. Ja, der kommt mit Auto angeschissen, echt wahr. Ja, hoffentlich verschwitzt er. Jawohl, verreckt! Ich krieg den nicht. Mädels, geht's her. Mädels. Hallo, wir sind Jungs. Alter, da haben wir doch schon. Ey, geht's mal Zone lieber. Oh, fuck, was Zapper wohl. Steig ein! Jo, komm mit, komm nicht mehr hier. I can still remember. Oh, hier meine Fensterscheiben. Music. Gott, Fensterscheiben nicht klar. Toni! Hoppla. Da, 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 ja, Radio ausschalten. Sonst nur. Da, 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 da. Powerplay. Hey, happy. Ah, was? Wild. Rock, ja, Rock. Okay, jetzt spring auch noch. Mit dem alten Schunk. Herrgott, Sapper Walter, auf den hätt ich jetzt grad geschossen, du Hanswurscht. Bringt mir noch mei Auto mit. Achtung! Obacht! Wenn's vielleicht ein Auto irgendwas hin seht's, nehmt's es mit. In Salty Towers is was drin. Muss da rein. Kann man die Dinger nehmen da? Jetzt geht's. Dann wollen wir hier. Ah, wart, wieder mehr Essen. Und jetzt Abfahrt. Hat noch wer Sniper-Muni? Ja, grad so, das langt für mich. Wie schneller es ist, das zählt nicht. Rechts wurde irgendwie geschossen. Da oben wird gebaut. Ja, den hab ich auch gehabt. Oh, der ist dead. Nein, der überlebt es. Der hatte irgendwie so einen Booster. Der hatte so einen Booster. Wollen wir den helfen oder kann ich schon mal zu Toni fahren? Drauf! Komm, Toni. Boah! Der hat mich richtig mitgenommen. Ich hab 4 HP. Wo ist denn der? Da unten ist er. Einer ist tot, einer ist tot. Ah Gott, Zapper, wo? Helft mir! Helft mir! Ey, Walle, kennst du einen R7 Flash? Walle, kennst du einen R7 Flash? Nein, der hat der Freundin beleidigt. Der hat der Freundin beleidigt. Was hat der gemacht? Er hat geschrieben: „Lena, du stinkst.“ Wer hat das geschrieben? Das hat ein R7 Flash geschrieben. Keine Ahnung, sagt mir nix. Toni, auf geht's, den holen wir uns jetzt, den wollen wir alle geschnappt. Okay, der ist low. Muss man schnell Mecki drucken. Jetzt bin ich hin, wieder bist hin. Ach, der Winnie bist das. Ach so. Ja, wenn's unter der Familie ist, dann passt's ja. Ich bin tot. Was soll ich denn machen? Toni, komm, den holst. Geh, den holst. Halt einmal, halt, halt, halt aus. Halt. Okay, gut. Oh Mann, ihr seid so blöd. Oh, ja. Ja, mei, passiert. Echt was werden können. Ey, ja, aber ich halt jetzt schon. Na, der verreckt auch noch so. Ja, hoffentlich. Ja, der hat nur Medkit. Aber auch bloß eins. Also nach der Runde mach ich off dann, gell? Höchstwahrscheinlich. Until the breakdown. Eine UMP hab ich direkt gefunden. Warum spielen wir jetzt schon wieder Gruppenkeile? Wir spielen Gruppenkeile, Leute. Warum? Raus. Nein, nicht Gruppenkeile. Dann springen wir da hin. Ich bin schon raus. Ja. Tut, tut, tut. Jetzt sind schon raus, hoppla. Mach jetzt Trio und aber flott. Ach, das bin ich gewesen. Ich weiß auch nicht, warum es das bei mir immer umstellt. Oh, Leute. Toni, geh halt raus jetzt vor dem scheiß Match. Ach so, Schweizer drei. Ja. Ja. Jetzt hab ich gesagt, den Hanswurst. Wir haben dreimal was gesagt. Oh, Leute. Macht's halt bereit jetzt, ihr Arschlöcher. Sackelzement. Holzsackelzement. Oh, wenn ich Level 34 geschafft, 43 geschafft hab, dann krieg ich en Glider. Sapperlot. Freu di und kauf dir en Koche. Toni, ich hab dir mal e Freundschaftsanfrage verschickt. Die ich mal an. Hä? Ich muss annehmen, wart. Ja, Eberlein. schnell, bevor wir in die Runde gehen. Angenommen. Perfekt, ist jetzt dein Freund. Erstmal stumm schalten. Mit die was. So, vielleicht geht's ja jetzt, dass ich rülps. Pass auf. Ah. Die is ja kaputt. Kaputt. Auf geht's, Jungs. Peitsche. Oh, ich hab richtig geilen Loot, ey. Ich sag's euch, zwo Pump. Peitsche. Bist 10. Bla. Hammer schon durch. Was is denn das für e Steinschusspistolen? Das is die, wo schon mal drin war. Macht der Schaden? Na. Nicht? Damit kannst du bloß wegbouncen. Freilich macht die Schaden, du Hirsch. Echt? Die macht auf den Headshot 117, die is voll OP, die Waffe. Du bist ja Krüppel. Haha. Warte mal. 160, Walle. Oder 160, ja. Ja, 160. Animation, der macht kein 170, sondern 186. Keine Ahnung. Ne, 180 macht sie. Jetzt im Trampolin springen. Alter, wie lang ist jetzt die Vorbereitungsphase? Und hopp. Ah Gott, wie oft bist du jetzt nur beitreten? Ja, vielleicht, das gibt's noch nicht. Ackerbold. Wieder mal. Oh, weh. Immer wieder Holly. Hallo. Okay. Slurpee, dann Slurpee. Ja, Slurpee. Slurpee. Was singt der schon? Oder gehen wir Retail, hä? Ja, probieren wir mal Retail, gell? Na, ja, okay. Ja, okay, machen wir getrennt. Ich geh Slurpee, einer geht dahin, einer geht dahin. Ja, dann gehen wir alle Slurpee. Gehen wir alle Slurpee. Kurze fix, wir treten uns die ganze Zeit bei, willst du mich verarschen? Geh nicht. Ja, ich bin aus unserer Gruppenmaster-Gruppe. Ich kenn den Urix nicht. Wer ist der? Urix, ich kenn den nicht. Ah, das ist ein Kumpel von mir. Na, dann geh jetzt. Gut. Bene, das ist der Bruder von der Lena, der kann nichts tun. Der Urix? Nee, der Zombie Winnie. Der Winnie, der Zombie Winnie. So. Bald weiß ich aber nicht mehr so. Hier noch was gut, ne? Ja, der kann ja zuschauen. Ich hab keine Ahnung. Ich schau gut zu. Ich schau ja beim Stream zu. Ja. Oh, Entschuldigung. Ich wollte die Freundschaftsanfrage nicht schnell annehmen, weißt du? Ja, annehmen. Hab ich gemacht. Oh, Granaten, jetzt ist schon wieder alles gut. Oh, Fralli! Jetzt dübelt meine Schwester daher. Oh, weiß nicht. Die hören mich. Die hören die Folge. Ja, ey, das sind meine. Sag mal, hackt's bei dir ein bisschen? Bei mir ist einer. Ich hol ihn mit dem Pfeil und Bogen, hol ihn. Ich greich nicht, ich greich nicht. Bin schon unterwegs, keine. Ja, was hab ich gesagt? Hol den, hol den, Toni, hol den. Wo bist denn du? Ey, da, ja. Wo ist der? Unter der Brück, unter der Brück, unter der Brück. Der bin ich, aber da, da, na, da, da, da. Wo ist denn der Brück? Ja, da. Hey, wo ist denn der Brück, bitte? Ach so, da. Wer bist du jetzt? Ja, hä? Richtig gemacht, Alter. Oh Gott, Toni, wir müssen das überleben. Hacke, leck mich doch am Arsch. Ich geh mir jetzt wieder rum. Ja, da war noch einer. Biggie, nimm doch den Biggie mit. Hol's mir auch. Kurze, fix, nimm halt den Biggie. Da bin ich. Der ist jetzt beigetreten, nur der Zombie Winnie, kein anderer. Nein, nicht nur einer dazu gekommen. Ich hab Zapper. Hab den, Toni, du bist so lost. Ja, ich hab ihn reingeschossen. Hol mich wer. Oh Gott! Ihr könnt im Büro klicken. Bruno, verstehst du mir, wenn ich jetzt keinen Bock hab, mit dir zu zocken? Jetzt werden sie immer mehr. Ich mach die Gruppe jetzt privat, ganz ehrlich. Machen wir mal kurz Gruppenanführer, ich kick alle. Nee, ich mach jetzt privat und dann kommt keiner mehr weiter. Ja, da hinten war einer, gell? Der Bruno ist auch noch drin, kannst auch gleich noch kicken. Ah, der hat schon verlassen. Granaten. Weil er sich einen Battle Pass geholt. Da ist er wieder. Oh, leck. Wo ist denn der? Ich hab ihn. Er ist bei mir. Hab noch einen. Friss. Friss, friss mein Punkt. Hab ihn. Schön. Ah, schon wieder zwei Kills rein. Geil. Ja, ich hab einen. Zwei Kills sind wild. Aber ich bin zufrieden mit meiner Leistung. Oh. Ist ja aber verreckt. Gut, dann mache ich jetzt wirklich für mich. Oh, bin ich blöd. Oh. Wieder Gegner, oder was? Nee, der Bot. Seid ihr Mist gegangen, oder was? Nee. Ja, das weißt du gar nicht. Aber Mini über da. Hat erst Ding nimmer. Gönnt euch doch mal Blue Life, ich bin voll. Ja, was meinst du, mach ich noch grad jetzt? Ja, ich mach auch grad, ich mach grad. Wenn ich wieder was find. Bin grad am Kanister Da hat einer einen LKW auf die Seite gelegt. Ah, der Kanister. Ist Lena nur bei dir, Winnie? Hallo? Vincent? Was? Ist Lena nur bei dir? Nö. Ja, okay, Guck mal, nimm zwei mitgenommen. Was ist denn? Ah, nimm, Nimm zwei hat's mitgenommen. Nimm zwei. Ach, das sind noch die Gummibärler, gell? Das ganze Packel genommen. Nein, noch die Gummibärler. Nein, nicht Gummibärler, sondern Bonbon. Oh. Bonbon. Bonbon. Oder gibt's beides? Okay, wer das? Musst nur fragen, was du mitgenommen hast. Vielleicht kriegst du auch eins. Krieg ich da ein bissel Blue Life? Oh, bin ich blöd, jetzt bin ich wieder rein. Da musst du ja bloß da in das Ding reingehen. Dann musst du reinhocken und dann kriegst du Blue Life. Das ist cool. Wow. Ja, ey, der Wall ist weg, oder? Abwasserröhrchen. Wo bist denn du? Da unten. Da hinten. Mach mal deine Markierung weg, bitte. Hab ich ja nicht. Wer macht mir den weg? Nein, warte mal. Markierung setzen. Da, in welches Abwasserröhrchen? Ich bin bei dir. Zeig mir das mal. Da hockst du dann da unten rein in das blaue. Blauen Such. Alter, echt? Stimmt ja, echt. Ach, geht da oben ist eine Kiste. Wow. Walle? Ja. Kann ich mal Video schicken? Jetzt gleich. Toni, jetzt gehen wir mal zum Oh Gott! Toni, was scheißt denn du mal an? Ich scheiß gar nicht umeinander. Geh her jetzt. Halt. Geh halt her jetzt. Oh. Du bist ja ein blöder Hund. Geh her jetzt. Ich hab kein Blue Life mehr, ja. Oh, jetzt hab ich ihn. Wo ist der Walle? Schau mal da. Vorsicht, schnall dich an. Schalt mal kurz aus. Ich brauch noch mal kurz Blue Life. Ja, super. Ich komm noch schon rein. Jetzt ist einmal mein Problem so. Da war's Slurpee-Tank. Ja, nehmt's ihn eigentlich. Ich hock mich. Nein, ich brauch ja nicht, weil ich bin voll. Ich hock mich in Odelfluss rein. Ich hab Kopfgeld gemacht. Ah, perfekt. Oh, da ist sogar bei dir. Na, beim Toni. Mir nur. Ab zum Toni. Fahren wir zum Toni? Ja, auf geht's. Ich hab einen anderen Wagen hier. Der ist mitten ins Löppi nochmal drin. Ja. Jetzt mal kurz hingefurzen. Oh ja, da. Auf geht's, nache, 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 nache. Da lauft er rechts. Da. Wo denn? Vor dir. Komm. Schön. Gibt mir wieder so viel Schaden. Ja. Mich hab ich schnell noch voll machen mit Blau Life. Blue Life. Blau Life. Auf geht's, Jungs, gehen wir weiter. Wolfgang Nutter, LG Lena. Liebe Grüße, Lena. Scheiß auf dein Blau Life jetzt. So hab ich genug Blau Life. Auf geht's, Jungs. Ich hab drei Kills. Die Runden packen wir. Walle, hast du jetzt eigentlich den Rocket Launcher? Ja. Wo seid's denn hier? Kommt hier. Ich sammle hier noch Pilze. Oh, sammelt der Pilze. Ja, hallo, weißt du, wie viel Leben die geben? Ja, fünf. Ja, wow, ja, immerhin. Na, sammel davon 10, dann hast du viel. Also hab ich vier. Naja, immerhin. Leben macht Leben, egal. Hat jemand Rocket-Munition? Das war nett. Nein, hab ich nicht. Mini, ich hab das Vor mir ist ein Loot Drop. Mit dem zwei falsche gehört. Oh! Mini, hast du gehört? Die Schwester hat das gehört. Das bei dem zwei. Lies dir mein Chat durch. Bei mir ist noch ein Medkit, wer eins braucht. Ja, nehm ich mit. Jetzt gucken wir mal, ob ich mein Gesicht gesehen hab. Bleib drin, Zeug. Der Loot Drop, holst du ihn halt? Ja, bin ja gut dabei. Achso. Bin ich heute schon. Ich brauch mal ein bisschen Mats, ich hab gar nichts. Biggie. Ja, mit Biggie hab ich einen dabei. Perfekt. Ja, Lena, du hast wieder 1000 Nummer. Da ist noch ein Biggie. Toni, hol dir den. Ja, schnorr dir mal was, das Medkit. Was ist denn das? Hab ich bei mir. Warum nennst du dich Wolfgang? Hallo, liegt's. Jetzt werde ich wahrscheinlich von Alina angeschrieben. Nö, Alina. Okay, oh, Granatenmesser, die darf man eigentlich nicht liegen dann. Ja, wo gehen wir? Lass nach Misty reingehen, komm. Ja, unsere Waffen upgraden. Kostet nix, für kein App machen. Warte, wir müssen wieder so rumgehen. Wo ist das nur? Dann haben wir doch vor da oben gekommen und haben wir da einen Wink geholt. Ja, ja, ich geh jetzt durch und. Na ja, probieren wir's einmal. Da links, glaub ich, war noch. Scheiß drauf einmal. Da ist ein Lama, ja, das hab ich mir verdient. Ich hab gar nichts an Mats. Gar nichts. Ja, ja. Ich war 0,0, 38, 42 und dann, ja, Metall. Du hast ja noch viel. Ich hab noch Echt? Dann machen wir das Slurp-Ding schnell. Warte, geh mal her, Toni, du kriegst Gib mir die Saftpacks, gib mir die Saftpacks. Ja, ja, ja. Gib mir die Minis, ja. Pass mal auf, Toni, bleib mal da, Toni, bleib mal da, du kriegst ein bisschen was, weißt du. Also, ja, merci, passt schon. Auf geht's weiter. Es wurde eine ganze Misty noch nicht gelootet, was ist denn das für ein Kack? Ist so. Ja, wieso ist der Kack? Das ist doch gut. Ja, klar, aber. Da vorn, da vorn! Ich nehm alles zurück. Ich komm. Bei mir, bei mir, bei mir sind zwei, kommt her! Hacko Zapra, wo ich zwei Stück von mir. Ach, der Finnischen. Ja. Kannst du bitte leise sein, Toni? Danke. Och nein. Warte. Ich weiß es doch auch nicht, wer hier noch schießt. Der unten, der haben direkt unten drunter, ich markier. Gott, der gibt mir einen Headshot. Da sind sie. Jawohl. Dann stirb mit mir. Walle. Ja, okay. Ich sterb da wo. Walle, wo seid's denn? Walle. Warum sagt's denn nicht mehr? Ja, du müsstest vielleicht auch mal treffen, Weber. Wo seid? Jawohl, Fünfter. Hallo? Ja. Hallo? Jungs. Wieder allein. Mir hören die schon noch. Jungs? Ja. Toni? Ja. Ach, wieder Gruppenkeile, pures Gold. Jungs, ich hör euch nicht mehr, was ist denn los? Hallo? Ich hör jetzt. Wir hören aber dich. Drück mal alle bereit. Leute. Ja, mir hören die schon noch. Ich muss erst Team rein machen. Oh fuck, jetzt bin ich irgendwie in Trio reingekommen. Oh, was macht denn da? Na. Geh jetzt mit Lobby zurück. Hört mal, geht mal alle raus nochmal, dass man mich nicht mitspielen kann. Walle, wenn du mich hören kannst, lad mich mal gleich wieder ein. Ja. Oh, was ist denn, was backt denn da so? Ja, weiß auch nicht, da ist eigentlich schon pures Gold drin, Gruppenkeile. Ja, bei mir backt es irgendwie. Walle, kannst du mich hören? Ja, ich kann dich hören. Das ist ja, doch wahrscheinlich wieder bloß so. Ja. So, jetzt. Also drückt jetzt mal. Ach, Teams, so, bereit jetzt. Leute, sagt ihr grad was? Nein, jetzt gerade im Moment hat keiner was gesagt. Aber jetzt sage ich gerade irgendwas. Leute, ladet mich mal ein. Ich komm gleich wieder. Weil bei mir ist hier nichts. Ich kann nicht mit euch reden, ich weiß nicht. Machen wir. Ja, okay, jetzt raus, du Sacker. Ja, wie kann man's noch mit so einem aushalten? Sag's denn die? Hallo? Hallo? Ja. Hallo. Jetzt. Ja. Alter, Zufall. Nein, ich hab grad echt nichts mehr gehört. So, so. Du Hirn, ich hab im Chat geschrieben. Wie hat im Chat geschrieben? Ich. Du, in meinen oder in Fortnite-Chat? Im Fortnite-Chat hab ich reingeschrieben. Ja, hab ich nichts gelesen. Gibt's das überhaupt da? Ich hab geschrieben, ja, wir hören dich. Aha. So, so. Ich clear das jetzt, okay? Walle? Ja. Bei GTA bin ich jetzt irgendwie so mit Michael, keine Ahnung, hab ich jetzt irgendwie schon so, also mit dem Trevor und mit Michael, hab ich jetzt irgendwie schon die Tochter von Michael gerettet. Keine Ahnung. Tracy, oder? Ist doch das. Ja. Na, ein bissel kenn ich mich da aus, aber nicht weit. Oh, Leute, glaub ich, ich muss das, glaub ich, dann nach der Runde dann aufnehmen, weil ich hab echt so Schädelweh, ich muss einfach schlafen. Ich mal auch. Ja, Mann, ich spiel noch ein bissel LS, ich richte ein bissel. Ja, keine Ahnung, ich schau mal, Toni, dass man halt das bisschen nicht so. Hast du Plus, ja, Toni? Was? PS4 Plus hast du? Ja, freilich, weil sonst darf ich eigentlich gar nicht spielen. Okay. Wo gehen wir hin? Hunter 7? Na, der. Lazy. Ich wollte gerade sagen, nochmal zum Abschluss nochmal richtig reingrinden. Reinkacken oder was? Ne? Reinschwitzen. Das heißt schwitzen. Reinschwitzen. Macht bitte eure Markierungen weg, das geht mir auf den Zeiger. Ja, generell ist auf den Zeiger, das ist doch wurscht. Erzähl mir mal in keiner. Das geht mir auf den Keks, hab ich gesagt, und das hat der mir zum Jucken. Was Gruppe. Die hat's. Bin ich der Jüngste, Walle? Ja, oder? Ja. Ja. Wie alt bist du denn? 122 Level? Ja, bist du deppert? Zockst du 24/7 Fortnite oder was? Ja, kann man so sagen. Von mir ein Kumpel, der aus Brandenburg, der war vor 3 Wochen, war der Level 200 irgendwas. Ja, geil. Verarsch mich nicht. Im Battle Pass. Ich hab einen Kumpel, der hat 317. Also, ist ja nicht, der können sich ja alle vorkaufen, ist ja nicht. Auch vorkaufen ist ja auch Schmarrn, finde ich, oder nicht? Das ist ein Scheißdreck. Gar nix. Da krieg ich wieder einen. krieg ich schon wieder das Kotzen. Ich hab nur Snipers im Inventar, die wollen mich doch alle systematisch. Ja, nicht einmal Waffen. Hintergehen. Ja, Bogen, Sniper, Bogen. So. Ah, gut, a Pump schon mal wenigstens, a kleiner, aber. Ich hab noch gar nix. Bis auf ein Medkit. Endlich. Für die erste langt's wieder. Oh, a Pump. Geil. Weil jetzt hab ich mein Gold wieder angefarmt. Weil du ausgemacht. Der sieht mich nicht. Ich fick den jetzt richtig von hinten. 99. Moin Moin, meine lieben Freunde, und herzlich willkommen. Ein Video in alter Frische. Ja. Leute, wo ist denn der? Ich so, der andere? Da guckst du nochmal schnell nach. Da hinten stehen sie alle, die Typen. Oh Gott. Danach vielleicht. Oh, das ist Gott, der hat doch einen Headshot von mir bekommen. Ich bin voll gegen ihn gefahren. Oh, Entschuldigung, der wollt teamen. Wo ist denn der? Die wollen alle teamen, dir schon bewusst, weil wenn die low sind, wollen die teamen. Aber wenn sie dann full sind, dann hauen sie platt, wollen sie die wegklatschen. Oder knock? Scheiße, ich hätt ihn verhören können. Wow. Ich hab ihn schon verhört. Das sind ja voll die Bots-Lobbys, ey. Das ist unser Niveau. Ist so. Ja, okay. Da hinten campt noch einer. Das sind aber voll die Bot-Lobbys. Klappe, komm. Hauptsache. Da hinten, Toni, bei dir ist einer, gell? In dem Haus. Jo. Konzentrieren da. Männer an die Front. Oh. Boah, bei mir wird geschossen. On me? Okay, den krieg ich schon, muss ich kriegen. Okay, ich hab bloß Schritte. Hey, wow. Egal. Ach Gott. Beim Toni, Toni muss ich kriegen, oder? Hab noch einen. So beim Walde. Ey Junge, wir haben jetzt schon fast 10 Kills. Komm, wir können da echt viel schaffen. Wie viele Kills? Strengt euch an, komm. Oh, bei mir sind welche. Ja, komm. Insgesamt acht Kills. Stirb nicht, sag's nicht. 105er. Ich hab mich ein bisschen im Haus verfangen, tut mir leid. Einer tot. Wo schießt da noch einer? Alle, oder? Da vorne kommt noch einer. Den hauen wir weg, Jungs. Auf geht's, drauf da. Hey, wo noch? Hab noch einen. Verhör. Verhör ihn, verhör ihn, verhör ihn. Ruhig, ruhig, ruhig. Ah, ja, das ist kein Gegner hier. Das ist ein Mate. Wo ist sein Mate? Hat einer ein Medkit? Nee, ich hab selber eins im Inventar. Ey, Weber, keine Ahnung, wie du heißt. Ich hab Minis. Ja, ich hab auch Minis. Also, ja, Ohren. Junge, wir haben 11 Kills. Alter, oh, da kommt nochmal einer. Sachsen die. Schön. Mir wird jeder abgestaubt, wo ich scheiß drauf. Ich hab einen Kill. Ich hab drei Kills. Da vorn schießt wieder einer. Wow. Tot. Nur mit Granaten. Nee, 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 hätten ihn verhören müssen. Oh Mann. Cool. Ihr seid lost. Nur mit Granaten in Luft. Digga, Walle, was ist denn mit dir los? Ja, ich bin gut. Okay. Oder doch Kopfweh mehr. Ja, doch, aber ich versuche irgendwie, ja, keine Ahnung, wie nennt man das immer? Ist ja Der King Time. Weiter. Du wisst doch auch genau, warum ich Kopfweh habe. Ja, nein, wo ist denn das? Ich verhör, ich verhör, Jungs. Verhör, verhör, verhör. Ich geh mal da hin. Komm, komm. Aber das ist ein Lutro, den muss man sich schnorren. Noch einer? Noch Beschuss mal? Ja, was, wo sind wir? Da vorn. Hab ihn. Perfekt. Nice. Alter, Walle, was ist denn da? Alter, was ist denn mit dir los? 10 Kills, ey, wir fahren doch vor der Fortnite WM an. Abgrund reingespielt, oder? Weiter, komm, push, push, push. Junge, wir haben 14 Kills am Start. Junge, es leben noch so viele, wir können viel schaffen. Insgesamt, wir haben insgesamt Gehen wir da rein, oder nicht? Wo wollen wir? Nee, Misty ist nicht in der Zone. Komm, wir müssen in die Zone. Nein, nicht so ernst. Der is grad eingesprungen. Ah. Hä? Oh ja, lilanes Gras, das schmeckt doch. Kannst du das spielen, Toni? Schwere Frage. Halt die Wurzeln. Alter, ich. Oh, ey. Komm, das schaffst du schon. Bei mir laggt's. Ja, man hat's grad gemerkt, weil du eingesprungen bist. Internet ist wieder schlecht. Ja, die Schwester schaut wieder Pornos. Hallo. Geht's noch? Ja, tut mir leid. Das ist doch ein Krampf. Hör auf mit dem Scheiß. Oh, da liegt das. Na, das kennt doch die aber noch gar nicht, Weber. Das war ja bloß ein Ich hab Kopfgeld gemacht. Man hat's gesehen. Ja, der ist bei mir in der Nächte. Ja. Ja. Auto? War ich. Bin ich. War ich. Hallo. Wir spielen quasi gerade Trio, Leute, gell? Drauf, komm. Bin unterwegs. Toni, moin. Aber Diri. Moin, servus, moin. Oh, hey. Ich kann dir da jetzt auch nicht mehr helfen. Lambo, Lambo, bitte. Das sind die, oder? Ja. Da drum lag einer. Nicht nur mal den da drum. Stirbt's nicht. Ja gut, wir sind eh gut dabei. Aua! Jo, ohne Rechts sind auch noch. Junge, wer sprayt denn da so rein? Ich komm. Ich sag fest weg. Oh. Mit der Waffe kann man nicht sprayen. Ich fetz. Ich bin voll. Ich hab bloß noch 18 Schuss. Dreh dich um. Wachsen die drauf da. Bounce Pad platziert. Einer tot, einer tot. Da unten. Fahr da rein. Fahr da rein. Der hockt im Busch drin, der Wichser. Hab einen. Ja, Verhör, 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 bin. Oh, der hat mich jetzt down gemacht, der Arschloch. Toni, hol mich, hol mich. Down. Bitte holt's mir, Leute. Wo bist du? Hinter dir. Ja. Wo ist hinter mir? Ja. Kommt da wer? Schaut mal. Hab noch einen. Ah, geil. Let's go, Jungs, Alter. Junge, 11 Kills. Mich verarschen? 19 Kills, bist du dumm? 19. Wir haben 20, wir haben 20 Kills haben wir insgesamt. Bist du deppert. Junge, bist du blöd? Weiter, weiter. Hat wer Medkit? Na. Ja, da vorne, da vorne liegt, da vorne liegt noch. Nehmen wir einmal eins mit, okay? Ja. Haut er uns rein? Walle, ich hilf dir. Walle, eine Runde geht noch, gell, oder? Weiß ich nicht. Ich meine, ich spiele dann ein bisschen LS, weil ich gerade so Sucht auf LS hab. Klappe jetzt, komm, wir spielen jetzt ist Fortnite. Oh nee, das sind die Bots, Kacke. Ich bring, ich bring. Fang nicht schon wieder mit denen an, ich sag's dir. Ist immer in die Hose gegangen. Wie kann das in die Hose gehen? Einer knock. Der Baum hat wieder Collision. Einer knock. Geht's doch nicht. Das ist blöd. War ich. Ich war jetzt nicht mehr Häusl an. Zum Thema, das schafft man nicht, das sind schon Tote. Ja, der Walle und ich haben's auf jeden Fall ein paar Mal nicht geschafft. Die Typen können lasern, da weißt du nicht mehr, wo links und rechts ist. Ist so, ja. Hä, wo sind jetzt die Gegner? Ist so, der verkriecht. Null. Vorne ist ein Loot Drop. Da vorne ist ein Lama. Heute, oh, geil. Ich geh Loot Drop. Schön am Arsch. Okay. Toni, geh mit zum Loot Drop. Nein, ich geh nicht hin, ist mir zu. Oh, nochmal. Scheiß drauf. Aber scheiß drauf. No, no, don't touch me there. This is my new, new square. No, no, don't touch me there. Der Bayerisch Trip, Trip, Trip. Der Bayerisch Trip, Trip. Okay, halt einmal, das ist doch kein schönes Bayer. Ja, mir gefällt das Lied überhaupt nicht. Ich hab so einen Ohrwurm von dem. Alles, was ich brauche, ist der Bayerisch Trip. Das ist eine Vergewaltigung des Bayerischen. Vergewaltigung? Meins, hallo? Ja, Weber für die. Hä, mich tät mal interessieren, wo die Gegner sind. Meine Minis. Meine Minis. Weber. Ja. Ach du! Das war ein Idiot, gell? Alter, jetzt ist der Watschenbaum schon kurz vor 7:30, gell? Dann schmeißt du wenigstens das Medkit noch mit oben, oder? Wenn du sie brauchen kannst. Geil, geil, geil. Hallo? Schmeißt mir das Medkit wieder oben, oder sonst. Gott, wie viele sind jetzt schon gestorben? Scheiße. Oh Gott! Mei Waff liegt da drum! Mei Pump! Ah nein, die kommt da. Hast du das Medkit jetzt umgeschmissen? Alter, wenn ich ihn erwisch. Der hat's noch den Fluss geschmissen. Das kann ich auch schwimmen. Der baut schon los. Ich hab's einfach so weit geschmissen, weil ich gehört hab. Da ist einer. Ja, aber ich muss erst mein Medkit holen. Ich schwimm grad noch ein wenig. Walle, what? Ja. Ich komm. Ja. Schwimmt davon. Hab einen. Schön. Alter, nicht euer Ernst, Alter. Alter, Hein, jetzt grad lasst irgendwer ein wenig. Oh Gott! Oh Gott, nein! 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 Wo bist du, Walle? Nein! Wo ist er? Oh Gott, nein! Winnie, klär das! Klär das, da kommt noch einer! Da kommen noch ganz viel! Weit! Seh fix um einer. Seh fix. Ja, ich bin unterwegs. Healt mich einer, healt mich einer, healt mich einer. Toni! Wo ist er? Toni. Der lösen wir. Nein, ich sterbe. Einer der Gruppe. Ciao, bitte. Hey, holt's noch halt! Ich mach es mal einer grad! Hey, 14, 12, 10, komm, healt mich, healt mich! 8, 6, da, schnell, hier! Oh, danke. Toni, mein Garten. Gott. Wenn du jetzt auch nicht drücken kannst. Toni, wollen wir gehen? Toni, Toni, geh vorne mal nach Dirty Docks und hol mich hoch. Geh her. Jetzt her. Toni. Dann kannst du mal fragen, wie das so ging. Toni. Alter, nein, die haben voll viel Geh mal nach Dirty Docks und hol mich hoch. Obacht! Zone kommt, gell? Ah, gleich. Warte. Ich kann. Schuss! Scheiße, ich bin down. Vor uns, vor uns. Von wo? Oh, ja, ich bin safe, ich lieg safe. Schütz mich auf. Ja, ich bin tot. Nicht euer Ernst, bitte nicht. Oh, scheiße. Na. Schade. Das waren die anderen. Wie viele Kills haben wir geholt? Ich spiel so Runden LS. Ich hatte 11. Seid mir nicht böse, ich spiel so Runden LS. Also, bis schnell. Bis schnell. Ich pack's jetzt, ich spiel's auf jeden Fall Runden LS. Also, Leinels, ich pack. Zur Lobby und machen Duo. Walle, willst du noch Runden? Ja. Ich pack's jetzt. Chat, habediere. Ich bau mal unter Christbaum fertig. Also, habediere, Vieri. Wir sehen uns.